Servus zusammen. In dem Video schauen wir uns den Einhell TE AG 230 2000 an. Wie ihr sehen könnt, habe ich ein Set bei Sconza gattert. Das war super günstig. Da ist der 125 850er dabei und eben der 2000er mit der 230 mm Trennscheibe. Und ja, jetzt packen wir ihn aus, dann zeige ich euch, was alles drin ist. Ist nichts Besonderes. Normal der Griff, wie ihr es davor gesehen habt, da der Spannschlüssel fürs Spannen der Trennscheiben, fürs Festziehen, der Schnellspannmutter. Und dann haben wir noch den Winkelschleifer selbst. Das ist halt 230 mm Winkelschleifer, sehr groß, sehr schwer. Deswegen, also so einen holt euch bitte nicht so einen, wenn ihr noch keinen Winkelschleifer habt, weil ihr werdet euch ganz schnell den kleinen wünschen. Also den großen nur kaufen, wenn man wirklich weiß, dass große Aufgaben anstehen, wo man zum Beispiel die Trenntiefe braucht, die ein 230 mm Winkelschleifer bieten kann. Sonst natürlich immer die kleinen, die sind viel praktischer, günstiger und im Prinzip braucht es den großen meistens eh nicht, aber es kann natürlich sein, dass es eine Aufgabe habt oder haben werdet, wo es den benötigt, dann natürlich kaufen, aber sonst immer einen kleinen und den zweiten großen nur als Ergänzung sehen. Das ist nicht der Hauptwinkelschleifer. Vier Komma fünf cm Griff, dann 9 cm aufbauend, 9,4 dickste Stelle ungefähr 10. Griff 15,5 cm lang. So hat man 9,6, also Tiefe. Und ja, da habt ihr so eine Sicherung. Die drückt nach vorne und dann nach unten. 5 Meter Kabel. Das ist alles kleines Gewicht an. Da könnt ihr montieren. Und da könnt ihr montieren, also 3 Positionen. Bombenfest. Über so einen Mechanismus. Das ist wirklich fest. Nachher lasse ich es nicht auf. Das bleibt so bombenfest. Ziemlich genau 25,5 cm. Tyrolit Premium Scheiben für die beste Schnittzeit.
Kommen wir nun zum Fazit. Wie ihr sehen könnt, 14 Sekunden, also doppelt so schnell wie der beste bis jetzt, der Einheit TCAG 125 850 Watt. Also wirklich leistungstechnisch eine Maschine. Logisch, hat auch 2000 Watt Leistung oder besser gesagt Leistungsaufnahme. Wie viel am Ende an die Trennscheibe kommt oder Schrubbscheibe, weiß ich natürlich nicht, aber ist wirklich gut. Kann man sich nicht beschweren. Kommen wir nun zum größten Nachteil. Natürlich logisch bei einem 230 mm Winkelschleifer, dem Gewicht. Das ist wirklich sehr, sehr schwer. Mit 5,4 Kilo wirklich sehr, sehr schwer. Wie er sich gegen die anderen 230 mm Winkelschleifer schlägt, weiß ich natürlich nicht, kann ich nicht sagen. Aber im Vergleich zu denen halt schwer, logisch. Dafür hat man halt die Trenntiefe, die man manchmal braucht. Ich meine, den verwendet man nicht, um Kleinigkeiten zu schneiden, sondern um tiefe Schnitte oder dicke, große Materialien durchzutrennen. Lautstärke gibt es nicht viel zum Sagen. Sehr, sehr laut, 109 Dezibel, sehr, sehr laut. Bitte setzt euch an Gehörschutz auf. Schutzbrillen wäre wichtig. Handschuhe, weiß ich nicht, kritisch bei Winkelschleifer, wie man sieht. Kann man, muss man nicht. Aber bitte schützt euch, schützt eure Ohren. Es habt einmal die Ohren und die sollten möglichst lang gesund bleiben. Und ja, passt einfach auf, das ist zu laut. Preis 66 Euro. Was ich glaube ich gefunden habe, ist es der günstigste 230 mm Winkelschleifer. Weiß ich jetzt nicht, wie er sich gegen die anderen schlägt. So sind halt die Preise, das jetzt ist die anderen auch. Holt euch natürlich einen kleinen und wenn es wirklich große Aufgaben machen müsst, dann den großen, vielleicht auch gleich nicht. Ich weiß nicht, ob sich als Akku lohnt, muss in Zukunft schauen, wie sich der Axio schlägt, der 230er und andere Akkuwinkelschleifer, aber ich bin Strom bei 230 mm. Zeit bis zum Stillstand, logisch. Bei einem 230er Winkelschleifer ist es nochmal eine ganze Ecke mehr, weil mehr Masse, größerer Durchmesser, das ist wirklich viel Kraft oder viel Bewegungsenergie, die angehalten werden muss. Das braucht da Zeit, aber natürlich sicherheitsrelevant. Je schneller der zum Stehen bleibt, desto sicherer ist es, finde ich. Ich finde es wirklich wichtig, dass der schnell stehen bleibt. Ob das jetzt gut oder schlecht ist, weiß ich natürlich nicht. 230 mm Winkelschleifer sind immer deutlich langsamer wie die kleineren. Eben liegt am Durchmesser. Und da gibt es nicht viel zum Sagen. 6600 sind angegeben. 5800 hat er erreicht. Ja, sein gute 10%, bisschen mehr sogar, weniger als angegeben. Aber müssen wir dann in Zukunft schauen, wie sich die anderen schlagen, ob der auch weniger Drehzahl haben als angegeben und natürlich die Leistung und das ganze Zeug. Ich hoffe, wir sehen uns im nächsten Video. Ich danke euch fürs Schauen. Servus und ciao.